Hallo, hallo, ich wollte mal kurz fragen, ist es normal, dass mein Zimmer nach 2 Sekunden schon wieder so aussieht? Ich kann leider nicht mehr zeigen, weil meine Zukunft und so. Ich dachte, das ist eine Gelegenheit, weil jemand hat mir geschrieben, die Schweizer können nicht reden wie ihr. Natürlich können wir das, aber es ist einfach peinlich und so ist viel lustiger. Ich wollte mal kurz zeigen. Einer in meinen Kommentaren hat einen extremen Gummistiefelfetisch und deshalb zeige ich eigentlich meine Gummistiefel nicht mehr. Aber ich habe diese hier gekauft und ich finde sie so schön, weil sie sind silbrig. Also, wenn es mal regnet, ladet mich ein irgendwo hin, dann kann ich mit meinen Gummistiefeln kommen. Ja, genau. Also, falls ihr Tipps habt, wie man erwachsen ist und das Leben im Griff hat, ich gehe jetzt ins Fitness, ins Gym. Ich weiß gar nicht, was ich da mache, weil ich habe überall weh. Ich habe Muskelkater, ich kann da gar nichts richtig machen. Aber wenn ich jetzt nicht gehe, dann gehe ich loco. Genau, also wie arbeitet man, geht studieren und so, macht sein Leben, hat noch Haustiere, einen Freund, Freundinnen, ja, vielleicht so eineinhalb. Und hat Ordnung. Also ich meine, die Ordnung muss ja leiden, oder? Also, oder wo habt ihr sonst einfach keine Freunde, ihr Ordentlichen, oder was macht ihr?